Hi Leute, grüß euch, Servus, habe die Ehre aus der roten Lutschkugel. Heute soll es regnen, richtig fett regnen. Nee, tut's aber nicht. Wir haben den strahlendsten Sonnenschein heute und die Maya Zenzi, also die Dani, hat heute frei. Und haben wir gesagt, was machen wir, was machen wir? Wir fahren aufs Roßfeld hoch. Und zwar auf einen richtig geilen Kaiserschmarrn. Und vielleicht versuche ich dann später auch zu streamen, mal schauen, wird bestimmt witzig. Wenn wir Verbindung haben, ansonsten habe ich die Nikon dabei, kann ich Fotos machen. Ja, der Almöhi fahrt auf die Alm und die Almzenzi ist mein Chauffeur. Und jetzt fahren wir los. Schauen wir mal. Stunde, dreiviertel Stunde. Ja, fahr halt zu, du Trottel! Hau ab, du blöder Reißnagel! Reiß. Double-digit thousand stacks. Also normal sieht man da die Berge durch, aber das ist Wahnsinn. Wenn man von oben runterschaut, ich bin gespannt, wie es oben ist. Wir können auf der Autobahn nirgends stehen bleiben. Also da oben ist noch Schnee. Fantastisch. Schnee und Sahara-Staub. Also total irre. Also muss ich ganz ehrlich sagen, das habe ich so auch noch nie gesehen. Ich bin gespannt, jetzt fahren wir auf 1600 Meter Höhe, wie es da oben ausschaut. Weil die Dani kriegt ja den Kaiserschmarrn. Genau, Dani hat gesagt, beim Kaiserschmarrn essen denkt sie an den Christian Lemanski. Stimmt. Die Dani sagt gerade, es sind sogar Warnschilder tauchen auf mit Achtung, Sicht. Achtung, Gefahr. Boah, jetzt stinkt's. Boah. Jetzt. Boah. Da war der Bauer auf dem Feld. Jetzt gondeln wir da rauf. Wir haben über 26 Grad gehabt. Jetzt ist die Temperatur gefallen auf 20 Grad. Ich glaube, den Sommer werde ich da herum verbringen. Schnee und Sahara-Staub. Hörst du auf? Haha, Treffer. Der Sand der Wüste, warm und trocken, trifft auf Schnee, der kalt und flockenreich gebrochen. Ein Kontrast, der fasziniert und vereint, in den Bergen, wo die Seelen sich befreien. In den Bergen hoch und weit treffen Sahara-Staub und Schnee sich heut. Die Wüste tanzt mit Eis im Spiel, eine ungewöhnliche Begegnung still. Bavarianska Pixels, Bavarianska Pixels. Bavarianska Pixels. Der Sand der Wüste, warm und trocken, trifft auf Schnee, der kalt und flockenreich gebrochen. Ein Kontrast, der fasziniert und vereint, in den Bergen, wo die Seelen sich befreien. In den Bergen hoch und weit treffen Sahara-Staub und Schnee sich heut. Die Wüste tanzt mit Eis im Spiel, eine ungewöhnliche Begegnung still. Bavarianska Pixels, Bavarianska Pixels. Die Wüste tanzt Zusammenspiel im Flug findet sie Harmonie im Bergeszug. Sauerstoff im Schnee vereint, eine Melodie aus zwei Welten erscheint in den Bergen, wo Träume wehen. Sauerstoff und Schnee sich sehen. So tanzen sie weiter Tag für Tag in den Bergen, wo's Leben mag. Sauerstoff und Schnee im Einklang, ein Lied, das die Natur sang. Der Sand der Wüste, warm und trocken, trifft auf Schnee, der kalt und flockenreich gebrochen. Ein Kontrast, der fasziniert und vereint. In den Bergen, wo die Seelen sich befreien, in den Bergen hoch und weit, treffen Sahara-Staub und Schnee sich heut. Die Wüste tanzt mit Eis im Spiel, eine ungewöhnliche Begegnung still. Bavarian Sky Pixels, Bavarian. Finden Gegensätze eine Spur, doch im Zusammenspiel im Flug finden sie Harmonie im Bergeszug.